Herzlichsten Glückwunsch! Ich wette, du hast einen neuen Hit gelandet. I met this girl when I was ten years old. And what I love most, she has so much soul. Der Song erinnert mich total an uns. Ich erinnere mich noch genau daran, als ich Trey getroffen und mich in den Hip-Hop verliebt habe. Ey, guck mal, guck mal, was die da drüben machen! Und während wir erwachsen wurden, wurde der Hip-Hop mit uns erwachsen. Lassen Sie mich raten, Jung verheiratet, richtig? Also bitte, wir sind nur Freunde. Also bitte, warum musstest du das so sagen? Trey ging seinen Weg. Ich will dir was zeigen. Oh mein Gott! Sidney ging ihren Weg. Trey, der Mann hat für mich gekocht. Hast du gesehen, wie er für dich gekocht hat? Nein. Das sind doch Taschenspieler, Tricks. Aber erfolgreiche. Das ist guter Kaffee. Dann lass uns jetzt ins Bett gehen. Gut. Dein Mann und ich, wir beide haben eine Menge erlebt. Und ja, ich liebe ihn als Freund. Vielleicht ist es die Tatsache, dass du ihm so nahe bist, die mich stört. Wir beide haben eine Menge erlebt. Du hast nie daran gedacht, was mit dem Jungen anzufangen. Du bekommst das Beste aus beiden Welten. Du kriegst den Kumpel und den Körper. Dieses Gefühl, das war echt. Wenn wir zurückblicken, finden wir vielleicht das, von dem wir beide wissen, dass es fehlt. Was da eben passiert ist, das waren die aufregendsten fünf Minuten meines ganzen Lebens. Zehn Minuten. Sieben. Neun. Okay, acht, wie auch immer. Nicht kneifen, wie du es bei Sydney getan hast. Ich hab bei Sydney nicht gekniffen. Doch. Ich hab nur ihre Wünsche respektiert. Das hört sich an wie eine echte Kneifer-Logik. Du bist ganz sicher, dass du das morgen machen willst? Ja. Ich freu mich auf die Hochzeit mit... Reese. Ja, auf die Hochzeit mit Reese. I got two words for the world. Be prepared. I got three words for your girl. Don't be scared. Acts where the real hair pops. It's over here. Jay Biggs, Sanaa Laysen, Moe Staff, Nicole Aripaca, Boris Kocho und Queen Latifah. Das ist doch dein Mann davon. Ich bitte, sich halt die Klappe. Sag endlich was. Schiebe. Bitte. Was für ein Typ bin ich. Du bist Braun Shogger. Weißt du, du könntest in einem Video sein. Hör hin. Dre. Nur tanzen. Okay, hör auf damit. Bitte hör auf damit. Steady rockin' like this somewhere. Damn, baby.